Ich brauch Geld. Ich brauch Geld. Ich brauch Geld. Ich brauch Geld. Also, da war der Scheiß vom Dings. Boah, ich bin müde, fuck. Also man nimmt halt auf und dann ist alles weg, weil der Strom nicht da war. Scheiß, immer auf alles checken, ey. Ich brauche einen Kameramann, der permanent, nee, ich hasse Kameramänner. Ich brauche eine Kamerafrau, die permanent alles filmt und ich muss mich nicht um die Technik kümmern, dass ich mich konzentrieren kann auf das, was ich sagen will. Verdammte Scheiße. Ist mein Pickel nicht schön? Egal. Ja, ich habe Schlafschwierigkeiten, weil wenn ich mich ins Bett lege und da ist keine Frau drin, kriege ich eine Krise. Ich habe halt eine Phase, wo ich unbedingt Kuscheln brauche. Kann mir mal eine helfen? Nein, natürlich nicht. Mein scheiß Grundbedürfnis, Zärtlichkeit, kann ich nicht decken. Das ist ein Theater, ey. Dass ich Kuscheln brauche, so eine Behinderung. Ich brauche gar keine Freundin, ich brauche nur Zärtlichkeit. Gibt es Frauen, die einfach cool sind, mit denen man einfach kuscheln kann, wo man nicht eine scheiß Beziehung dafür eingehen muss, um sein Grundbedürfnis nur mal schnell zu decken? Ich kann viel besser arbeiten und alles. Ich kann viel besser schlafen und wenn ich jetzt diese scheiß Grundbedürfnisse gedeckt habe, alle Grundbedürfnisse kann ich ja decken, so Essen und alles. Aber dieses scheiß Kuschelbedürfnis muss gedeckt werden. Die Brille spiegelt. Ich habe keinen Bock für eine Brille Geld auszugeben, die nicht entspiegelt ist. Die entspiegelt ist. Ja, Schlafschwierigkeiten, ne? Ich komme nicht richtig klar. Ich brauche eine Frau, die mit mir kuschelt. Und es ist ja so ein Riesenproblem für Frauen, mit mir zu kuscheln, ey. Das gibt's ja wohl nicht. Haben die nicht auch das Grundbedürfnis, Zärtlichkeit? Was ist denn das? Also ich muss halt viel öfter Frauen fragen, unterwegs. Das wäre so geil, wenn ich das filmen könnte, wie ich die Frauen frage. Weil ich habe heute auch eine angesprochen. Ich bin immer so geschickt, wenn sie mir gefällt. Und ich relativ gut drauf bin. Und ich darf es immer nicht aufnehmen. Ich brauche die Lizenz, um Menschen aufzunehmen. Die Lizenz zum einfache Leute aufnehmen. Das wäre so gut für meinen Content. Natürlich kann man immer noch so die Bilder, die Gesichter unerkennen. Also, weißt du, was ich meine? Man muss ja gar nicht die Sätze zu Ende sprechen manchmal, wa? Ja, dann mache ich noch ein paar Soundeffekte vielleicht drauf. Ja, und was soll ich noch sagen? Was habe ich noch für Probleme? Ja, ich will diese Scheiß... Ach ja, demnächst habe ich den Link, wenn ich das wirklich richtig verstanden habe, wie es geht. Den Link, wie man ein Amazon-Wunschliste... Amazon-Wunschliste kann ich doch verlinken, dass Leute sehen, was ich mir wünsche und dann können die das bestellen und es kommt zu mir an, ohne dass sie meine Adresse mitbekommen. Das gibt es ja wohl irgendwie. Wenn ich das jetzt schaffe einzustellen, wird es in diesem Video in der Beschreibung sein. Und wenn einer zu viel Geld hat und irgendwie will, dass ich hier vorankomme, mit besserem Equipment, kann ich besser arbeiten. Hashtag ist so. Dann kann er mich supporten. Natürlich würde ich auch ein schlechtes Gewissen kriegen. Aber da muss ich durch. Ich brauche Geld. Das ist natürlich eine Lüge, ich brauche kein Geld. Ich brauche noch eine Kamera und SD-Karten und ich brauche ein iPhone. Weil iPhones haben bessere Mikrofone und mehr Optionen und da ist alles viel besser von alles. Und die Musikprogramme und alles. Naja gut, okay, ich brauche vielleicht nicht unbedingt ein iPhone. Das kann auch irgendwie, Hauptsache ein besseres als was ich jetzt habe. Was ich jetzt habe, ist ein 200 € Handy, wo das Mikrofon so ein bisschen sehr unnötig schlecht ist, finde ich. Ich wünschte, ich könnte einfach anschaffen gehen. Aber es gibt ja Geschlechtskrankheiten. Die halten mich halt auf. Ansonsten würde ich es einfach machen. Für mein Projekt einfach mal schnell ein paar Schwänze wichsen. Zack, habe ich mein ganzes Equipment und dann kann ich endlich die Qualität abliefern, die ich will. Scheiße, Mann, Geschlechtskrankheiten. Wenn ihr mir mehr Equipment gibt, sorge ich dafür, dass alle Geschlechtskrankheiten aussterben. Wie macht man so etwas? Man muss die Menschheit loswerden. Weil die Menschen sind ja der Wirt von Geschlechtskrankheiten und wenn man Menschen abschafft, dann gibt es keine Geschlechtskrankheiten mehr.
Ach so, dann wird sich aber auch keiner mehr ärgern, dass es keine Ach, egal, ja. Ist jetzt wieder zu kurz gedacht. Eine Schnapsidee. So, und jetzt noch schnell. Ich brauche eine Frau. Das kann doch nicht wahr sein, ey. Ich brauche eine Frau aus gesundheitlichen Gründen. Kann ich jetzt so irgendwie eine beantragen bei der Barmer? Ah, Mann, ey. Unterberührt sein ist für mich ja wirklich ein Albtraum. Kann aber auch wieder keiner nachvollziehen, ey, alle kriegen irgendwie. Guck mal, ich fühle mich so einsam, weil meine Ansichten, keiner teilt meine Ansichten andauernd. Keiner nimmt die Realität so wahr wie ich. Scheinbar. Zum Beispiel, dass Abgase stinken, alle peilen's nicht. Ich bin wie ein Messgerät. Also Messgeräte und ich haben was gemeinsam, wir kriegen mit, dass die Luft scheiße ist. Naja, irgendwie muss ich gleich schlafen gehen. So, also ich brauche halt. Ja, mal sehen, ob das mit dem Amazon-Link klappt. Jetzt mache ich noch ein paar blöde Geräusche. Hallo, ja, hallo, ich bin ein Monster. Ich bin ein Monster. Ich brauche Schlaf. Kann nicht einfach aus Mitleid eine Frau mit mir schlafen? Also ich rede jetzt wirklich von dieses Schlafen, richtig schlafen. Aus Mitleid. Es fängt aus Mitleid an und wird dann zu einer Sucht. Einer Sucht nach dem besten der Welt. Ja, klar, männliche Selbstüberschätzung ist mir schon klar. Ja, klar, männliche Selbstüberschätzung. Schade, dass ich nicht singen kann. Das ist die Outro-Musik. Okay, Okay, ich bin fertig, ich bin durch. Wie ein verficktes Steak.